So, wir gehen durch ein Buch in der Bibel, Philipperbrief. Und ich werde euch gleich hineinnehmen in diesen Text hinein. Aber wir haben das erste Thema heute genannt, Freude beginnt hier. Und ich weiß, das ist sehr provokant, wenn man sagt, Freude beginnt hier, für die Leute, die schon eine gute Position haben, schon im Leben. Dann ist es, ja, stimmt, der Freude beginnt hier, der Arbeit hat begonnen, der neue Wohnung ist da, das ist passiert, der Freude beginnt, oh yes. Aber für einige Leute, die so gewisse Niederlagen erlebt haben, dieser Satz ist wie, wo ist der Freude? Der Freude kommt, wenn etwas geschieht. Wenn meine Gebete gehört werden, wenn Gott das und das verändern werde, wenn Gott das bewegen werde, dann beginnt wirklich diese Freude. Wo ist das hier für dich? Wo ist das hier? Und wenn wir in diesen Bibeltext hineingehen, dann wir werden merken, für Paulus, das hier war nicht der Ort, die wir so denken werden, wird das hier sein für uns. Es schrieb dieser Brief, als er in einer Gefangenschaft war. Und in der ganzen Bibel, der Philipperbrief, wird so beschrieben als der Brief der Freude. Und man denkt, der Person, der das geschrieben hat, er musste bestimmt sehr viel Freude haben, weil da steht auch sehr viel drin über Freude. Aber wenn du den Hintergrund weißt, dann du wirst merken, der Person, der das schrieb, ging durch einige Situationen. So, mein erster Gedanke ist, euch einfach reinzubringen in den Gedanken, wie ist diese Gemeinde überhaupt entstanden in Philippi? Diese Gemeinde ist entstanden, weil Paulus eigentlich in einiger Zeit einen Traum hatte. So, er wollte eigentlich woanders missionieren und Leute zu Jesus bringen und das Evangelium erzählen. Und er hatte dann einen Traum. Und in diesem Traum, da stand jemand vor ihm und er berichtet das selbst in Apostelgeschichte 16. Und diese Person sagte, komm zu uns nach Mazedonien, komm zu uns. Und Paulus eigentlich wollte woanders. Und das war sein Plan B, nicht Plan A. Und das war das erste Mal, dass Paulus überhaupt das Evangelium in Europa gebracht hat. So, wir sitzen hier in Europa. Das war die Entstehung eigentlich von der ersten Gemeinde. Und jetzt kommt, er ist dann zu diesem Stadtteil Philippa gekommen und da war gar keine Synagoge. So, wenn da eine Synagoge wäre, dann er wird zuerst in eine Synagoge rein. Weil normalerweise, wenn 10 Juden da wären in einer Stadt, dann da ist irgendwo ein Ort, wo sie sich versammeln könnten. Aber da war gar keins. Und deswegen, was tat er? Er ging dann zum Fluss, am Strand. Da haben die Leute gearbeitet, da haben die Leute Wasser geschöpft. So, da war Paulus. Und dann, er hat eine Frau getroffen, sie heißt Lydia. Lydia war eine reiche Frau. Sie hat in Stoffe gehandelt. Das heißt, sie hat so am Strand ihre Mitarbeiter gehabt und die haben Stoffe da entwickelt und so. Und Paulus sagte, hey, kennst du irgendetwas über Jesus, der gestorben ist und auferstanden hat? Und diese Frau hatte nur Ahnung. Und er hat angefangen, diese Frau mit das Evangelium zu konfrontieren. Und diese Frau war, wow, ist das der Jesus? Ich habe nur davon gehört, aber jetzt hast du mir alles erklärt. Und sie hat Jesus kennengelernt und sie war einer von den ersten Leuten, die diese Gemeinde gestartet haben. Aber die Geschichte ging noch weiter in Apostelgeschichte 16. Paulus hat dann da in diesem Stadtteil versucht zu predigen. Und dann, da war eine besessene Frau, die ständig hinter ihm gejubelt hat und sagt, hey, diese Männer sind Männer Gottes, ne? Diese Männer sind Männer Gottes. Und irgendwann hat Paulus die Nase voll. Ja, kennt ihr das? So, ja, jemand nervt dich die ganze Zeit. Ja? So, und Paulus war irgendwie genervt. Er sagt, hey, hör mal auf damit. Und dann hat er für diese Frau gebetet. Und diese besessene Frau wurde frei. Das Problem war, sie hat ihre Besessenheit benutzt, um Geld zu verdienen. Und Leute haben sie beauftragt, ihre Gabe zu nutzen, um Kohle reinzubringen. Das heißt, wer war sauer? Der Auftraggeber war sauer auf Paulus.
Ich meine, es ist nicht so, hey, bete für sie, sie ist frei. Hey, jetzt kommt keine Kohle mehr. Und deswegen, solche reiche Leute haben gesagt, Paulus, ab mit dir in Gefängnis. Und er landete im Gefängnis. So, habt ihr schon mal etwas Gutes gemacht und ihr denkt, wo ihr gelandet habt, ist schlecht? Ja. So, ihr habt was Gutes gemacht und ihr denkt, nein, das ist nicht meine Belohnung. So war Paulus in dieser Phase. Er war in so einem Gefängnis. Aber wie Paulus so ist, er ist so ein Typ. Ne? So, er sagte, egal wo ich bin, ich will das Evangelium predigen. Sogar im Gefängnis. Er war da und er hat angefangen, dann da auch mit Leuten zu reden. Und die Bibel beschreibt, dass auch in der Gefangenwart hat auch Jesus irgendwann kennengelernt und seine ganze Familie. So ist es nicht so etwas, die Paulus da geplant hat. Jetzt, ich gründe eine Gemeinde und diese Person soll kommen. Und du bist sehr gut in der Bibel. Komm, du sollst auch dabei sein. Nee. Das war irgendwie ein Zufall, wie Gott Leute zusammengebracht hat. Wenn wir ehrlich sind, das war eine reiche Frau, eine besessene Mädel und eine Person, die in der Gefängnis gearbeitet hat. Die haben diese Kirche gestartet. So, das ist ein bisschen noch zu ich habe den historischen Hintergrund übersprungen, aber das war ein bisschen zu der Entstehung eigentlich von dieser Kirche. Der Essenz war später, so 10 Jahre später, hat Paulus in dieser Gefangenschaft in Rom an diese Kirche gedacht. Und dann hat er gesagt, hey, ich schreibe euch einen Brief, weil ich habe einiges gehört. Und in diesem Text, die er geschrieben hat zu dieser Kirche in Philippi, der Essenz war, wahre Freude ist nicht abhängig von Umständen. Und er hat die Menschen gesagt, hey, ihr habt seine Sachen erlebt. Und Leute, die Freude, die ihr habt, ist nicht abhängig von den Umständen. Das Zweite, was Paulus da sagen wollte, ist, Christus ist das Zentrum des Lebens. Und das Dritte, er beschrieb, was Demut wirklich ist und wie Demut ein Weg zur Einheit ist. So, jetzt steigen wir hinein in diesen Text, Kapitel 1. Und in Vers 1 schreibt Paulus. Dieser Brief schreiben Paulus und Timotheus, Diener von Christus Jesus. Er richtet sich an alle Gläubigen in Philippi, an die Ältesten und Diakonen. Wir wünschen euch Gnade und Frieden von Gott, unserem Vater und Jesus Christus, dem Herrn. In dieser ersten Vers hier beschreibt Paulus, dass er ein Diener von Christus ist. Das Wort Diener ist eigentlich wie eine Sklave. Ist nicht ein Wort, die wir sagen werden, hey, ich bin ein gläubiger Christ, eine Sklave von Jesus. So werden wir uns nie vorstellen, weil wir denken, come on, wie sollen die Leute über mich denken, wenn ich sowas sage? Paulus schrieb in eine Kirche hinein, nicht nur um die Leute zu zeigen, wer er ist, sondern er beschrieb seine Identität in Christus. Seine Identität. Und er sagte, meine Identität ist nicht, ich bin ein Apostel und ich habe etwas zu sagen. Es ist nicht, hey, ich hab eine Offenbarung von Gott bekommen. Seine Identität war, ich diene jemand, der größer ist als ich selbst. Ich weiß nicht, wie wir uns manchmal fühlen, wenn wir an unsere Identität denken. Und wir kommen aus unterschiedlichen Nationen und einige sagen, hey, ich bin ein stolzer Deutscher, ich bin ein stolzer Afrikaner, ich bin ein stolzer Ghana, ich bin ein stolzer das. Und wenn jemand was sagt über meinen Hand, ich sage, hey, komm mal rein, du darfst nicht sagen, ich komme aus Rumänien. Ja? So, ich habe letztens jemanden trainiert, sie kommt auch aus Rumänien und wir haben dann rumänische Deadlifts gemacht. Und sie sagte, das kann nicht rumänische Deadlifts heißen. Weil wir sind viel zu lieb als der Übung. Der Übung war schlimm. Ja. Und sie sagte, nee, ich verteidige, wo ich herkomme. Freunde, wir kommen aus unterschiedlichen Nationen und Kulturen. Und wenn wir Jesus kennenlernen, er will uns in eine neue Identität hineinbringen, wo wir sagen können, wir sind stolz, einen Papa im Himmel zu haben und diese Identität, das zu proklamieren.
Manchmal wir schämen uns von unserer Identität. Hallo? Manchmal wir sagen, ja, wir gehen zur Kirche. Das ist das Maximale, was wir sagen können, weil wir Gläubigen sind. Aber können wir auch sagen, hey, wir folgen jemand nach. Und ich will gerne, dass diese Person mein Leben so verändert, weil das ist meine Identität. Paulus wusste genau, er brauchte Jesus. Und deswegen sagte er, ich bin ein Diener, eigentlich eine Sklave. Damals das Wort Diener wurde gebraucht im Alten Testament, nicht weil jemand gezwungen war, jemand zu dienen. Das war nur für die ersten 7 Jahre. So damals, sie hatten Sklaven. Und die Sklaven hatten das Recht, nach 7 Jahren frei zu sein. So das war ein Gesetz, die Gott damals sogar ausgesprochen hat. Er sagte, hey, ja, die können auch dich dienen, die können da putzen, die können Sachen machen bei dir zu Hause. Aber nach 7 Jahren, die Leute sind frei zu gehen. Aber wenn dieser Diener irgendwann sagt, hey, ich liebe meinen Meister, ich liebe der Familie und ich habe eine zu Hause gefunden, ich will nicht weggehen, dann dieser Sklave soll eine freiwillige Sklave sein. So, das heißt, man hat die ersten 7 Jahre, du bist eine Sklave und du musst das tun. Und nach diesen 7 Jahren, dieser Sklave, dieser Diener könnte sagen, ich bin ein freiwilliger Diener hier. Das ist das Wort, das Paulus hier gebraucht als Diener. Er sagte, ich bin nicht gezwungen, sondern ich habe gesehen, wie mein Meister ist. Ich habe gesehen, was Jesus getan hat am Kreuz für mich. Und was ich jetzt tue, ich tue das freiwillig. Ich bleibe als ein Diener von meinem Meister. Das ist das Wort, das er hier gebraucht in Vers 1. Gott wird es vollenden. Das ist ein nächster Gedanke, den Paulus hier beschreibt in Vers 6. Er sagte, ich bin ganz sicher, dass Gott, der sein gutes Werk, sag mit mir, gutes Werk, dass Gott, der sein gutes Werk in euch angefangen hat, damit weitermachen. Er wird das weitermachen und es vollenden bis zu dem Tag, an dem Christus Jesus wiederkommt. Das war seine Überzeugung, dass Gott hat etwas begonnen und Gott wird das auch vollenden. Was Gott begonnen hat, ist nicht ein schlechtes Werk, sondern ein Paulus war im Gefängnis. Was Gott angefangen hat in ihm, war immer noch ein. Er war nicht in der Ort, wo er sein sollte. Aber er wusste, was Gott angefangen hat, war immer noch ein gutes Werk. Und Freunde, deswegen, Paulus hat nicht nur einen Überblick über seinen jetzigen Zustand, sondern er hat einen Überblick über einen Gott, der etwas beginnt und etwas vollendet. Wenn wir ehrlich sind, Freunde, wir haben nicht den Durchblick über unser eigenes Leben. Du hoffst, wo du sein könntest in 10 Jahren. Du betest, dass du sein würdest in dieser Zeit. Aber du hast keinen Durchblick. Aber da ist jemand, der das Anfang und das Ende im Blick hat. Deswegen verstehe ich nicht, wenn Leute sagen, die wollen Jesus nicht nachfolgen. Weil, wenn du das selbst im Blick hast und du das kontrollieren kannst und das selbst vollenden kannst, dann würde ich sagen, zeig mir, wie du das machst. Zeig mir, wie du das machst. Aber wenn wir ehrlich sind, wir probieren Dinge aus. Wir hoffen, dass was jemand mir gesagt hat, funktionieren würde. Und wir probieren das aus und wir merken, das hat nicht funktioniert. Und wir sind wieder da, wo wir vorher waren. Und wir haben keine Ahnung, wie das wirklich funktioniert. Leute, wir haben das Leben nicht gemeistert. Da ist jemand, der das Anfang und das Vollenden kennt. Ich habe euch ein Bild hier mitgebracht von einem Puzzle. Ein Lego-Puzzle. So für Leute, die Formel 1 lieben und so, ja, die jubeln. Für Leute, die solche Legos nerven, weil die sind überall in ihrem Wohnzimmer. Halleluja. Aber das ist ein Lego von Denzel, jemand, der auch hier ist.
Und er hat mir das mitgebracht heute. Freunde, wenn ich das aufmache, dann das sind sehr kleine Teile. Seht ihr das? So, sie sind sogar verpackt. Das ist Teil 3 von 6 oder so. Ja? Hier, Teil 6 oder 9, weiß es nicht. So, und da, hier ist Teil 5. Und manchmal, wir machen alles auf und wir wissen nicht, wie wird dieses Bild überhaupt zustande kommen. Eltern verstehen das sehr. Man sitzt mit den Kindern und die Kinder wollen schnell das Auto sehen, oder? Und die Eltern wissen genau, nein, ist Puzzle von Puzzle. Legostein zu Legostein. Und das passt nicht. Wir müssen das nochmal ändern. Und das Kind wird ungeduldig, besonders am Weihnachten, wenn dieses Kind dieses Geschenk bekommen hat. Und das Kind will sofort rennen mit das Auto. Und wir sagen, hey, es geht nicht sofort. Wieso? Erstmal müssen wir Teil 3 von 4. Und nach der Teil 4 kommt der Teil 5. Und diese Reifen passen nicht, weil das ist ein Vorderreifen und der hintere Reifen ist ein anderer Reifen. Oh, ich kapiere das jetzt. Und manchmal, wir Eltern, wir haben manchmal einen Überblick, aber ist es manchmal überfordernd für uns. Kann jemand Amen sagen, der das erlebt hat? Freunde, das Bild von unserem Leben ist nicht in unserer Hand. Wir wollen sofort alles meistern. Wir wollen sofort auf der Autobahn. Wir wollen sofort alles erleben. Aber kann das sein, dass Gott diese Bausteine zusammenbringt? Kann das sein, dass Gott Menschen ruft in unser Leben hinein mit einem Stein, die wir brauchen, um etwas komplett zu machen, die wir nicht haben? Ich habe einige Leute hier, einige von meinen Lego-Steinen gegeben. Bitte bring das mit zu mir. Weil einige denken, ja. Ja, wenn die nicht kommen, ja, dann wird das nicht vollständig. Danke schön. Danke. Ah, super. So, seht ihr, was ihr nicht wusstet, war, ca. 5 Lego-Steine waren nicht in dieser Box drin. Ich könnte jemand diese Box verschenken, aber der Person wird ackern und alles tun und es wird nicht komplett sein. Und der Person wird erstmal dankbar sein, weil der Person denkt, es wird funktionieren. Einige denken, hey, mein Leben wird funktionieren. Aber Gott hat Menschen andere Steine gegeben, um dein Leben komplett zu machen. Einige haben andere Begabungen, die du nicht hast. Einige haben andere Reflexionen über dein Leben, die du nicht hast. Einige haben einen anderen Durchblick, den du nicht hast. Und manchmal wir denken, wir haben alles im Griff. Nein, hast du nicht. Gott hat alles im Griff. Er ist der Person, der das Anfang und das Ende kennt. Kann jemand Amen sagen dazu? Freunde, was mir bewegt, wenn ich das höre, ist, Victor, chill. Wenn Sachen nicht funktionieren, take it easy. Wenn das gestern nicht geklappt hat, take it easy. Wenn das und das so Mist war und nicht so gut gelaufen ist, take it easy. Wieso? Ich habe das nicht in der Steuer. Ich muss nicht diese Steuer fahren. Er hat das im Steuer. Von das Anfang zu das Ende. Er will das im Griff haben. Freunde, dein Leben ist in Gottes Hand. Von Anfang bis zum Ende. Die Herausforderung ist, kannst du ihm tagtäglich das in der Kontrolle loslassen und Gott sagen, du hast die Kontrolle. Oder sagst du, ja, ich starte mit Jesus, Halleluja, ich bin getauft, Halleluja. Und jetzt bin ich dran. Jetzt mache ich. Jetzt ist mein Leben, oder? Und wir ackern uns durch das Leben und wir wissen nicht, wo wir selbst ändern werden. Paulus sagte, da ist etwas, die wir brauchen. Und das ist die Gnade. Er sagte hier in Vers 7. Es ist nur natürlich, wenn ich so diese Empfindung habe, ihr liegt mir so stark am Herzen. So wenn Paulus das schreibt, ja, ihr müsst in diese Worte mal reindenken. Er sitzt irgendwo im Gefängnis, er denkt an Menschen in einer Kirche und er sagt, hey, ihr liegt mir so am Herzen. Eigentlich, ich wünsche eigentlich mit euch da zu sein.
spürte er dieses Herz von diesem Mann. Und er sagte, gemeinsam, wir haben gemeinsam empfangen. Wir haben Gnade Gottes empfangen. Und er sagte, ob das in Gefängnisse sind oder in das Proklamieren von der Botschaft Gottes, ist beides Gnade da. In Gefängnis ist etwas Negatives, Ungewolltes. Da ist Gnade da. Wenn er das Evangelium predigen kann, da ist Gnade da. Er hat nicht gesagt, oh, da ist eine andere Kraft, wenn ich was Gutes tue. Nein, er sagte, auch in Gefängnisse, da ist eine Kraft, die Gott mir gibt. Eine Gnade, die er mir gibt. Ich will Menschen heute sagen, da ist eine Gnade, die Gott dir geben kann. Ob du in einem Gefängnis bist, ob du in einem Ort bist in deinem Leben, wo du denkst, ich weiß nicht, wie das weitergeht. Da ist immer noch eine Kraft, durchzugehen. Manchmal ist es nicht eine Kraft, um rauszukommen, sondern durchzugehen. Ich weiß, einige von uns wollen schnell raus. Schnell, alles muss anders sein. Weil wenn das anders ist, dann geht es mir viel, viel besser. Aber Gott geht es nicht nur um eine bessere, ihm geht es um eine Transformation deines Herzens. Und manchmal ein Ausharren in einer Situation bringt eine tiefere Transformation, als wegzulaufen von einer Situation. I'm preaching. Und Freunde, die tiefsten Geheimnisse meines Lebens waren nicht, als ich weggelaufen bin, sondern mitten in Situationen, mitten in Dunkelheit, wo ich mich hinknien musste, zu sagen, Gott, was hast du noch vor? Wieso so ein Mist? Wieso so eine Situation? Was willst du in meinem Leben verändern? Weil manchmal wir sagen, die anderen Leute sind schuld. Die anderen Leute müssen sich ändern. Mein Chef ist das Böse, der Welt ist das Böse. Aber manchmal Gott sagt, hey, guck mal in deinem Leben, was will ich in deinem Leben transformieren? Durchharren, weil die Gnade bringt eine Veränderung in unser Leben hinein. Und Freunde, deswegen, da ist Freude, weil wir Gnade haben von Gott. Gnade, uns zu verändern. Er sagte hier in Vers 8, Gott weiß, wie sehr ich mich mit euch, meine herzliche Liebe von Jesus Christus nachsehnen. So, er beschreibt eine Haltung, wo er sagt, eigentlich, ich habe eine Sehnsucht nach euch. Eine Sehnsucht nach einer Gemeinschaft mit Gläubigen. Eine Sehnsucht, mit Christen unterwegs zu sein. Ich stecke hier in einen Ort, wo ich nicht sein will, aber ich habe immer noch eine Sehnsucht an euch. Freunde, deswegen, ich glaube, auch wir als Hillchurch, wir sagen, ein Hilfe zu haben, eine Sehnsucht zu haben nach einer Gemeinschaft, ist mehr als eine Routine. Es ist nicht nur ich habe etwas abgehakt, ich war da. Sondern mein Gebet ist, dass Gott uns diese Sehnsucht in unser Herz hineinlegt. Weil in dieser Sehnsucht, da ist eine ganz andere Tür, die wir öffnen können in unser Herz, um zu empfangen von Menschen, die Gott begabt hat. Ich erzähle euch eine Geschichte von Derek. Das war die Folie, die letzte Folie. Vorletzte, ja, genau. Derek heißt dieser Läufer. In 1992, Barcelona Olympiade. Das Stadion war voll. 65.000 Menschen waren da. Die wollten diese Person erleben, wie er einen 400 Meter Sprint gewinnen wird. So manchmal, man kennt solche Athleten und man denkt, er ist die Person, er ist der Hoffnungsträger, er wird etwas bewegen. Und er startete dieses Rennen. Und 150 Meter in diesem Rennen ist sein Hamstrings einfach gerissen worden. Und er fiel auf den Boden mit einem Schrei. Und ihr müsst euch vorstellen, der ganze Stadion, die hielten der Luft an. Weil dieser Hoffnungsträger ging nicht nach vorne. Und dann plötzlich, die haben gemerkt, wie er von dem Boden versucht hat, noch weiter nach oben zu kommen. Und die waren wie in Herzen, die haben gezittert. Und er wollte noch weiter rennen und das Ziel beenden. Aber in Schmerz hat er noch geweint, während er jeden Schritt bewegt hat.
Und mitten aus nichts lief jemand von der Publikum, die da geschaut haben. Er boxte sich durch die ganze Security. Und er kam, Leo, komm zu mir. Er kam zu Derek. Und er hat ihn so gehalten. Und Derek konnte eigentlich nicht. Und er hat ihm eine Frage gestellt. Willst du aufgeben oder wollen wir zusammen das Rennen beenden? Und die Person, der neben ihm stand, war sein Vater. Und sein Vater hat ihn getragen bis zum Ziel. Ich will dir eins sagen, manchmal ist es einfach, ein Rennen zu starten. Aber manchmal zwischendurch, du wirst hinfahren. Du wirst Schmerzen erleben. Du wirst denken, wo ist dein Papa? Wo ist Jesus, den ich kenne? Er steht neben dir. Er steht neben dir. Und weißt du, was er dir sagen werde? Steh auf. Steh auf. Steh auf. Wir wollen zusammen das Rennen beenden. Steh auf. Steh auf. Oh, doch, steh auf. Weil es nicht mehr deine Kraft, das zählt, sondern meine Kraft wird dich tragen. Schritt für Schritt. Steh auf. Dankeschön. Und Freunde, das ist meine Botschaft an uns. Wenn wir jetzt in die Kleingruppen hineingehen, dann nimm das als eine Inspiration in deines Herzens. Dein Papa im Himmel will gerne, dass du aufstehst. Einige liegen auf dem Boden, nicht nur körperlich, sondern mental auf dem Boden. Psychisch auf dem Boden. Ihr habt Dinge aufgegeben in euer eigenes Leben. Ihr habt gedacht, Gott ist irgendwo weit weg und er kommt nicht. Hey, er steht neben dir und er sagt, steh auf. Er hat mit dir begonnen und er wird das auch mit dir vollenden. Hey, wie cool, dass du heute eingeschaltet hast und mit uns in dieser Celebration dabei warst. Wenn du das Ganze mal live und vor Ort erleben möchtest, dann komm einfach jeden Sonntag um 11:30 Uhr in den Bürgersaal Wandsbek. Wenn du wissen möchtest, was du als nächstes tun kannst, dann folge uns einfach auf unseren Social-Media-Plattformen wie Instagram. Alle weiteren Links und Infos findest du unten in der Bio.